Liebe Freunde, mit dem Erwerb dieses liebevoll gestalteten Kalenders, der im Jahr 2022 eine künstlerische Serie von Hundeporträts aus der Smeura zeigt, machen Sie anderen oder sich selbst eine Freude und unterstützen dabei das Projekt der Tierhilfe Hoffnung und damit die vielen geretteten Hunde in der Smeura. Möge er Ihnen eine Bereicherung sein und viel Freude bringen. Ganz herzlichen Dank. Ihre Tierhilfe Hoffnung, Tierheim Smeura in Rumänien. Bestellen können Sie den Kalender per E-Mail unter kontakt@tierhilfe-hoffnung.de oder telefonisch unter 07157 61341.